Eine wirklich Lösung für dein Problem was und dann über das aber du musst dich immer Kinder zeigen, ja, das ist ganz schwer. Das trainiert natürlich. Ja. Gut, wenn wir jetzt Rollstuhl übernehmen, Dann ist vorbei. Jetzt ist es mit Verstärker, Box. Die Box auf dem Bett, vom Mond tut er die Seite. Das ist perfekt, ne? Hallo. Das ist ja schön. Aber die Panik-Else schreibt ja immer erst 10 Minuten vorher. Hallo. Hallo. Hi, Christi. Ja. Aber du bist gar nicht schwitzig. Na, wenn ich so, dann wäre ich. Das habe ich jetzt auch nur für euch gemacht. Wunderbar. Eigentlich ist es voll entspannt hier oben angekommen. Also, ich dachte, ich muss jetzt mal. Ich muss mich jetzt mal. So. Schön, dass ihr da seid. Für meine, genau, bitte macht eure Handys. Bitte stellt eure Mobiltelefone leise. Ja, auf jeden Fall. Wie geht das? Also ich mach schnell mal aus. Moment bitte. Ich rufe eh keiner an. Also mich eigentlich auch nicht, aber dann hast du es so, ne? Dann passiert es so. Ausschalten. So. Probieren und auszuschalten. So, ich bin fertig. Zu Beginn meiner Performance werde ich euch ganz kurz einen kurzen Text vorlesen, das werde ich morgen da nicht machen. Der so ein bisschen den Prozess, also das ist sozusagen die Geschichte zu dem, wie es zu der Performance gekommen ist. Also, Ich stelle das ab bei dir. das weiß ich noch nicht. Entweder ich gebe es ab, ich drücke es aus und gebe ihm das, oder ich meine, ich habe da hinterher noch ein Aufnahmegespräch mit dem, wie wir darüber sprechen, aber da könnte ich mir das nicht sagen. Aber kriegen die auch so Schriftliches von gar nicht. Nee, das ist ja oft so bei Performances, dass man nicht weiß, worum es geht und kann sich ein bisschen selber überlegen. Ja, Ich habe das jetzt hier so ganz fancy auf meinem Telefon. Das gehört ja nicht dazu, Mann. ja, aber wenn die nicht fragen, Ruhig. Schön, dass ich so viele Schlaumeier in meinem Umkreis habe. Ja, was hast du dir denn gedacht? Sind wir doch gewohnt. Wollte ich sagen. So. Das ganze Stück heißt Fax Art Hiccup. Also die Geschichte dazu ist so ein bisschen, Bella und ich haben gebrainstormt, wie dieses Stück heißen kann. Und es geht halt zum einen um Facetten und um Fassaden. Und Fax ist in der Psychologie so ein Gesichtskodierungssystem, also von Ekman und Freezer, wo es darum geht, Gesichtsausdrücke und Emotionen zu lesen. Also man nutzt das viel auch in der Kriminologie. Also in Amerika. Hier glaube ich eher nicht so. vielleicht ist die erste. Naja. Nichts mehr sagen. Genau, Fax Art Hiccup. Ein leerer Blick fällt durch ein Fenster. Sie hatte sich eigentlich hinter diesem verstecken wollen, aber die Sehnsucht nach Leben hatte sie doch übermannt. Wie kleine Pfeile prasseln die Nachrichten nun auf sie ein. Krieg, Streit, Kämpfe, Massen an Informationen strömen ungefiltert bis an ihr Herz. Ihr erster Impuls ist Verstecken. Und dann beginnt das kleine Kind in ihr zu spielen. Trotzig, frech und ungestüm. Doch auch die Erwachsenen in ihr blitzt durch. Gesellschaftliche Erwartungen, Pflichten und Normen übermannen sie. Wer soll all diese Dinge erledigen, wenn nicht sie? Am Ende ist sie doch nur ein unbedeutendes, kleines Staubkorn im Universum. Wie von selber beginnen ihre Hände monoton weiter die Pflichten zu verrichten. Waschen, tippen oder einfach primitiv kacken. Staub. Was, wenn sie ein Sandkorn im System wäre und sich nicht mehr ducken müsste? Ein Schrei, ein Wort, ein ganz persönlicher Ausdruck. Schreien, wo andere schweigen, auch wenn ihr Schrei gar nichts verändert.
Hier geht es um das Handeln und nicht um das Gewinnen. Was tun, wenn deine Haut einkaufen geht und du gehst nicht mit ihr? Der eine kämpft, der andere funktioniert, der andere verschleiert sich. Am Ende wollen sie doch alle nur das eine: frei sein und fliehen. Jetzt hat Erdogan die ganze Macht. Kreuzwähler in Bayern im Eingangsbereich gut sichtbar anzubringen. Mindestens 110 Suizidversuche von Geflüchteten im Norden. Migranten in der Sahara ausgesetzt. Mittelmeer. Politiker fordern an Bord der Lifeline Unterstützung. Spanien nimmt Flüchtlingsschiff Aquarius mit 629 Flüchtlingen auf. Masiva marcha feminista exige en Chile educación no sexista. Berlin. Müller will Kretzefracht von NGO-Schlepperschiff übernehmen. Sophia L. soll in Oberfranken getötet worden sein. Chiba no quiere guerra comercial, pero no tiene miedo. Israel unterstützt US-Austritt aus dem Menschenrechtsrat. US-Präsident Trump will ohne Verfahren sofort abschieben. Seehofer verschiebt Rücktritt. Kreuzerlass in Bayern im Eingangsbereich gut sichtbar anzubringen. Mindestens 110 Suizidversuche von Geflüchteten im Norden. Migranten in der Sahara ausgesetzt. Mittelmeer. Politiker fordern an Bord der Lifeline Unterstützung. Spanien nimmt Flüchtlingsschiff Aquarius mit 629 Flüchtlingen auf. Masiva marcha feminista exige en Chile educación no sexista. Berlin. Müller will Kretzefracht von NGO-Schlepperschiff übernehmen. Sophia L. soll in Oberfranken getötet worden sein. Chiba no quiere guerra comercial, pero no tiene miedo. Israel unterstützt US-Austritt aus dem Menschenrechtsrat. Mindestens 110 Suizidversuche von Geflüchteten im Norden. Migranten in der Sahara ausgesetzt. Mittelmeer. Politiker fordern an Bord der Lifeline Unterstützung. Spanien nimmt Flüchtlingsschiff Aquarius mit 629 Flüchtlingen auf. Masiva marcha feminista exige en Chile educación no sexista. Berlin. Müller will Kretzefracht von NGO-Schlepperschiff übernehmen. Sophia L. soll in Oberfranken getötet worden sein. Chiba no quiere guerra comercial, pero no tiene miedo. Israel unterstützt US-Austritt aus dem Menschenrechtsrat. US-Präsident Trump will ohne Verfahren sofort abschieben. Seehofer verschiebt Rücktritt. ¿Qué hacer cuando tu piel se va de las compras y yo no voy? ¿Qué hacer cuando la piel se va de las compras y yo no voy? ¿Qué hacer cuando la piel se va de las compras y yo no voy? ¿Qué hacer cuando la piel se va de las compras?
Okay.